오늘은 갈라디아서 4장 말씀을 통해서 하나님이 우리에게 주신 메시지를 붙잡길 주님의 이름으로 축복합니다. Durch den Galaterbrief Kapitel 4 möchten wir die wichtigen Antworten Gottes herausfinden. 우리는 주일에 모든 것은 하나님의 나라의 일을 이루는 축복입니다 라고 말씀을 확인했습니다. Am Sonntag in der ersten Predigt haben wir eine Predigt mit dem Titel gehört, alle Probleme sind ein Segen, durch den Gottes Reich verwirklicht wird. 특별히 우리가 예수님을 믿고 하나님의 자녀가 되었다. 이건 대단한 충격적이고 놀라운 사건이라는 것을 기억하시기 바랍니다. Dass wir an Jesus glauben und als Kinder Gottes berufen worden sind, das ist für uns der größte Segen. 그 전에는 세상 속에 살았거든요. Bevor wir an Jesus geglaubt haben, mussten wir nur für die Welt leben. 그래서 멸망과 저주 가운데 있었거든요. Dann waren wir unter Flöchen Katastrophen, 거기에서 나올 수 없어서 발버둥 치고 있었거든요. weil wir nicht aus diesen Elementen rauskommen können, mussten wir dafür fleißig leben. 그런데 이 문제를 해결하기 위해서 하나님께서 직접 이 땅에 오셔서 이 모든 저주와 재앙을 해결하신 것입니다. Aber damit wir aus diesem Problem befreit werden zu können, ist Gott selbst auf dieser Welt gekommen, damit er uns durch seine Kraft retten kann. 그가 바로 그리스도의 직분을 가지고 오신 예수님이십니다. Und Jesus ist der Christus, der mit dieser Aufgabe auf dieser Welt gekommen ist. 그래서 예수님을 믿었다는 것은 이제 세상에서 살던 그 삶의 시스템이 아닌 하나님 나라의 시스템을 새롭게 시작해야 되는 것입니다. Dass wir also an Jesus Christus glauben, bedeutet, dass wir nicht nach dem System der Welt leben, sondern dass wir mit dem System von dem Reich Gottes leben. 그래서 예수님께서는 처음부터 심령이 가난한 자가 복이 있다라고 말씀하시죠. Deshalb sagte Jesus Christus von Anfang an, selig sind diejenigen, die geistig arm sind. 우리는 세상에 있을 때 없으면 불행하다고 배웠어요. In dieser Welt haben wir bis jetzt gelernt, wenn wir nichts haben, dann wären wir unglücklich. 그런데 예수님은 정반대의 것을 Aber 말씀하시죠. Jesus Christus hat etwas anderes erzählt. 오히려 심령이 가난한 그것이 축복임을 말씀하셨어요. Dass wir geistig arm sind, dass wir dazu nichts haben, bedeutet, dass wir selig sind, sagte Jesus. 우리는 세상 것을 가지고 기뻐하는 존재가 아니라 하늘의 것을 누리는 하나님의 자녀이기 때문에 그렇습니다. Weil wir nicht mit dem Inhalt der Welt uns freuen sollen, weil das Vermögen der Welt uns keine Freude gibt, damit wir nur mit dem Inhalt Gottes uns freuen können, hat Gott uns dieses Geheimnis erzählt. 세상 걸 가지고 하나님의 것을 누리지 못하는 것보다 오히려 없는 것 때문에 천국 보좌의 비밀을 누릴 수 있다는 이것이 최고의 축복이라는 겁니다. Es ist viel größerer Segen für uns, dass wir nichts haben, aber trotzdem deswegen auf Gott schauen können. 이걸 깨닫고 나니까 사도 바울은 인생이 변화될 수밖에 없었죠. Der Apostel Paulus wusste von dieser Tatsache und er hat dadurch eine neue Sichtweise gewonnen. 예전에는 성공하기 위해서 살았죠. Davor hat er für den weltlichen Erfolg gelebt. 세상의 것을 얻기 위해 살았었어요. Er hat für die Inhalten der Welt gelebt. 그런데 예수님을 만나고 나서 그 인생 완전히 바뀌게 됩니다. Aber nach der Begegnung mit Jesus wurde das Leben von Paulus vollständig verändert. 내가 진짜 살아야 될 것은 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라는 것임을 알게 된 겁니다. Paulus wusste, dass er für das Reich Gottes und für seine Gerechtigkeit leben soll. 그리고 나머지는 하나님의 시간표에 따라서 거기에 맞춰 인도받으면 되는 것입니다. Und alles andere wird uns nach dem Zeitplan Gottes folgen. Davon wusste Paulus ganz genau. 우리는 이 땅에 있는 동안 하나님 나라의 일을 하다가 하나님이 부르시는 그날 영원한 천국으로 들어가기 때문에 그렇습니다. Während wir in dieser Welt leben, nachdem wir Jesus Christus getroffen haben, sollten wir für das Reich Gottes leben. Und eines Tages, wenn der Zeit so weit ist, dann wird Gott uns die Berufung geben und wir werden das ewige Reich Gottes eintreten. 천국의 소망을 두는 사람은 이 땅에 그렇게 미련이 없어요. Wer die Hoffnung für das Reich Gottes hat, hat wirklich kein Interesse für die Welt. 이 땅에 사는 동안 하나님 주신 사명을 가지고 살아가는 거지 우리의 진짜는 영원한 하나님의 천국에 있음을 기억하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Diese Person, die wirklich an Jesus Christus glaubt, lebt für den Auftrag Gottes in dieser Welt, nicht für den Inhalt der Welt. Dafür segne ich euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass eure Hoffnung auf dem Reich Gottes liegt. 그래서 예수님께서 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하면 이 모든 것을 너희에게 더하신다고 약속하셨습니다. Jesus Christus hat uns ja verheißen, trachtet zuerst das Reich Gottes und nach seiner Gerechtigkeit und alles wird euch zufallen. 그래서 사도 바울은 어려움을 당한 것이 오히려 감사가 되었어요. Paulus wusste von dieser Tatsache und er musste jedes Mal im Leid sein, aber trotzdem konnte er dankbar sein. 본인이 죄가 없지만
재판을 받을 수밖에 없는 억울한 상황이었지만 오히려 감사했습니다. Paulus wurde unschuldig ins Gefängnis geworfen und er muss vor dem Gericht stehen. Aber trotzdem war er dankbar. 재판하는 동안 많은 사람들이 모여들 거 아닙니까? Während des Gerichtsverfahrens mussten viele Zuhörer sein, die 오히려 그 시간이 복음을 증거하는 최고의 축복의 시간이었습니다. das Gericht von Paulus anschauen wollten. Und Paulus nutzte diese Gelegenheit, also er nutzte diesen Gerichtsverfahren als eine Gelegenheit, das Evangelium an mehrere Menschen zu verkünden. 뿐만 아니라 총독과 아그리빠 왕에게도 복음을 전할 기회로 삼은 겁니다. Und er nutzte sein Gerichtsverfahren als eine Gelegenheit, sodass er vor einem Statthalter stehen konnte, sodass er vor einem König stehen konnte, das Evangelium zu verkünden. 오히려 풀려날 수 있었지만 오히려 로마 황제에게 복음을 전하는 기회로 삼은 것입니다. Er könnte auch sich selbst weiterhin verteidigen und aus dem Gerichtsverfahren rauskommen, aber er beschloss sich, vor dem römischen Kaiser zu stehen. 그러니까 사단이 바울을 건드릴 수가 없는 겁니다. Und da der Paulus so stark im Evangelium war, konnte der Satan ihm nicht widerstehen. 오히려 사단이 발 앞에 무릎 꿇고 떠나갈 수밖에 없죠. Wir haben gesehen, dass die Macht der Hölle gebrochen wurde vor Paulus und von ihm geflohen sind. 대부분 어려움 당하면 시험 들고 포기하고 원망하는데 오히려 사도 바울은 감사 속으로 들어가 버렸어요. Bei gewöhnlichen Menschen ist es der Fall, wenn diese Person vor einer Schwierigkeit steht, diese Person sucht Sachen für die Entmutigung und so weiter. Aber Paulus ging ständig noch tiefer in das Evangelium hinein und dadurch wurde er mehr gesegnet. 오히려 어려움 때문에 심령이 가난케 되어지고 천국의 것을 누리는 최고의 시간으로 만들었다는 것입니다. Und Paulus nutzte dieses Problem als eine Gelegenheit, sodass er seelisch arm sein konnte und er konnte dadurch den Segen des Himmels erlangen. 그래서 혹시 여러분 예수님 믿고 어려움 당하는 것은 어려움 당하는 시간이 아니라 심령이 가난케 되어지는 그 순간 천국의 것을 누리는 최고의 시간이 됨을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Auch wir als Gläubigen könnten vor mehreren Schwierigkeiten stehen. Aber wenn wir diese Gelegenheit nutzen würden und den Segen genießen würden, dass wir geistig arm sind, dann werden wir wirklich dieses Geheimnis des Himmels erfahren können. 또 우리는 내가 네게 지시할 땅으로 가라라고 말씀을 받았습니다. Und wir haben als zweiter Predigt am Sonntag dieses Wort mit dem Titel erhalten: Geh in das Land, das ich dir zeigen werde. 지금도 창세기 3장, 6장, 11장 사건은 지금도 진행되고 있습니다. Das Problem mit Trennung mit Gott und das Nephilim-Problem und der Turmbau von Babel, das ist auch ein Problem, was aktuell ist. 하나님 없는 네피림이 전 세계를 장악하고 저주와 재앙으로 끌고 가고 있는 겁니다. Ein Leben ohne Gott, das Nephilim-Leben, führt uns ins Verderben und zur Zerstörung immer weiterhin. 그러한 현장에서 하나님께서는 아브라함을 불러내신 것이죠. Und in der Zeit von Abraham war das genauso. Und in der Zeit erhielt der Abraham eine Berufung Gottes. 그래서 실제 신앙생활은 멸망의 길로 가고 있던 우리 인생이 하나님이 부르시는 삶으로 새롭게 되어지는 겁니다. Also wie definieren wir unser Glaubensleben? Eigentlich mussten wir einen Weg ins Verderben nehmen, aber Jesus Christus ist für uns gekommen, deshalb haben wir eine vollständige Befreiung erhalten. Das ist das Glaubensleben. 예수님 믿고 내 목적을 이루는 것이 아니라 예수님을 통해서 나에게 주신 하나님의 것을 가지고 새로운 시작을 하게 되는 거예요. Und wenn wir nach Jesus Christus leben, leben wir nicht nach unserem eigenen Ziel, sondern wir sehen, was Jesus Christus für uns gegeben hat und mit dem Inhalt nehmen wir einen neuen Anfang. 그래서 우리는 하나님의 말씀을 받고 그 말씀을 따라 인도받죠. Damit wir die Vorbereitung Gottes für unser neuen Leben sehen können, empfangen wir das Wort und möchten nach dem Wort Gottes leben. 그러면서 하나님께서는 5가지 축복을 약속하셨습니다. Und für die weitere Segnungen hat Gott uns 5 Segnungen erlaubt. 내가 네게 지시할 땅으로 가라. 언약적 축복. Zuerst sprach Gott: Geh in das Land, das ich dir zeigen würde. Das war ein Segen des Bündnisses. 너는 복의 근원이 될 것이라. 근원적인 축복. Und du wirst als Quelle des Segens leben. 너로 말미암아 복을 받는다고 했으니 대표적인 축복을 주신다고 하셨습니다. Durch dich allein werden andere Menschen leben. Das war der repräsentative Segen. 뿐만 아니라 내 씨로 말미암아 기념비적인 축복과
너를 축복하는 자에게 복을 내리고 너를 저주하는 자에게 저주하겠다고 하는 불가항력적인 이 축복을 주신 것입니다. Durch deinen Samen werden alle Völker lebendig werden. Das war der monumentale Segen. Und der 5. Segen war, wer dich verflucht, den werde ich verfluchen. Und wer dich segnet, den werde ich segnen. Das war der unwiderstehliche Segen. 저와 여러분이 함께 누릴 것이 바로 하나님이 주시는 이 5가지 축복이에요. Das, was wir genießen müssen, sind diese 5 Segnungen. 우리는 미래에 대해서 염려하고 갈등하고 지금 현실에 낙심하는 것이 아니라 하나님이 내게 약속하신 그것을 누리는 시간임을 기억하시기 바랍니다. Vor der Zukunft könnten wir Angst haben und auch Sorgen haben, aber bei uns wurde diese 5 sichere Segnungen gegeben und mit dem Segen sollten wir hinausgehen. 그러면 사실은 염려할 시간이 없어요. Eigentlich haben wir keine Zeit, wo wir Angst haben sollen oder wo wir Sorgen haben sollen. 미래에 대해서 염려할 시간이 없고 오늘 내게 주신 이걸 누리는 시간으로 충만해집니다. Wir sollten gar keine Zeit für die Ängste der Zukunft haben. Wir müssen wirklich darauf konzentrieren, was Gott für den heutigen Tag vorbereitet hat. Diese 5 Segnungen sollten wir heute genießen. 혹시 내가 다른 것으로 바쁘다면 빨리 바꿔야 돼요. Wenn wir von anderen Dingen beschäftigt seid, dann sollt ihr schnell eure Prioritäten ändern. 하나님 주신 약속의 축복을 가지고 최고의 시간을 누리시길 주님의 이름으로 Ich 축복합니다. segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, sodass ihr mit dem Segen der Verheißung leben könnt. 그래서 우리가 진짜 해야 될 것은 세계 살릴 단을 쌓아가는 것입니다. Und was sollten wir tun? Gott hat uns einen Auftrag gegeben. Errichte einen Altar, der die Welt rettet. 이것이 우리에게 현실적으로 불가능하다는 건 알고 있습니다. Wir wissen ganz genau, dass wir die Weltmission nicht tun können. 그래서 우리는 빨리 깨달아야 돼요. Die Realität müssen wir aber schnell erkennen. 세계복음화는 하나님이 이루신다. Die Weltmission wird von Gott erfüllt. 하지만 나는 할 수 없다. Aber die Weltmission kann ich nicht mit meiner eigenen Kraft tun. 그래서 하나님께서 함께 하신다고 하셨다. Aber die Weltmission war der Auftrag Gottes. Darum hat Gott uns versprochen, dass er mit uns sein würde. 그래서 말씀을 따라가면 하나님은 정확하게 우리의 인생을 인도하시는 것이다. Also wenn wir nach dem Wort Gottes leben, dann wird Gott uns zu seiner Erfüllung bringen. 더 이상 재앙의 원산지로부터 벗어나서 이제 그리스도께서 우리에게 가르쳐 주신 걸 가지고 새롭게 나가는 것입니다. Aus dem Ursprungsort der Katastrophe sollten wir rauskommen. Wir müssen in den Weg des Segens sein, wo Jesus Christus uns führt. 그래서 특별히 금요 기도회 때는 예수님께서 우리에게 가르쳐 주셨던 내용들을 구체적으로 확인하면서 우리의 각인 뿌리, 체질을 바꿔가고 있습니다. Und bei dem Freitagsgebet möchten wir immer die Inhalte von Jesus Christus wieder bestätigen, damit wir unsere alte Einprägung, Wurzel und die Natur ändern können. 완전히 바꿔버려야 됩니다. Wir müssen unsere Einprägung vollständig verändern durch den Gottesdienst. 내 과거의 삶, 내 과거의 생각, 내 과거의 경험 다 바꿔버려야 돼요. Das alte Leben, die alte Gedanken, die alte Erfahrung, die wir in der Vergangenheit gemacht haben, das müssen wir schnell verändern. 이제 예수님께서 가르쳐 주신 것으로 새롭게 세팅해서 나가야 돼요. Was Jesus uns gelehrt hat, mit den Inhalten sollten wir neu beginnen. 대부분 왜 안 되냐고 질문을 많이 합니다. Viele Menschen fragen uns, warum ihr Leben gar nicht so laufen. 사실은 시작이 틀렸기 때문에 계속 틀린 거예요. Weil der Anfang von den meisten Gläubigen immer falsch liegen. Sie befinden sich immer in dem falschen Weg. 시작이 틀리면 계속 틀린 길을 가게 되는 거예요. Wenn der Anfang schon falsch ist, dann nehmen sie ständig den falschen Weg. 그래서 우리가 시작을 예수님이 가르쳐 주신 그것으로 시작하자는 거예요. Also wir müssen neu beginnen. Mit den Inhalten von Jesus, mit den Lehren von Jesus müssen wir einen neuen Beginn machen. 세상이 말하는 그 기준 말고 예수님께서 이 땅에 오셔서 직접 가르치셨던 그 내용으로 시작하자는 겁니다. Nicht mit dem Maßstab der Welt, sondern was Jesus Christus uns direkt persönlich erzählt hat. Mit den Lehren sollten wir weiter beginnen. 그래서 재앙의 원산지에서 완전히 벗어나서 예수님이 가르쳐 주신 것으로 각인 뿌리 체질을 바꿔서 참된 응답 속으로 들어가는 증인이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Aus dem Ursprungsort der Katastrophe sollten wir hinausgehen. Wir müssen davon rausgehen und wir müssen mit den Lehren von Jesus Christus neu beginnen, sodass wir unsere Einprägung, Wurzel und die Natur verändern können und in die Antwort Gottes hineingehen können. 그래서 우리가 지금 아침, 낮, 밤 시간을 하나님의 것으로 새롭게 세팅해 가도록 기도하고 있습니다. Deshalb möchten wir die Morgenszeit, die Mittagszeit, die Abendzeit immer nutzen, damit wir in der Zeit nur auf Gott schauen können und neue Einstellungen gewinnen können. 그래서 성경에 나타난 그 응답이 실제 우리의 삶에서 나타나도록 Damit die biblische Segnungen in unserem Alltag geschieht.
더 이상 늦출 수가 없습니다. Wir dürfen unsere Zeiten nicht mehr gehen lassen. 우리가 취미생활로 신앙생활하는 게 아니라 우리 인생을 두고 하는 신앙이 돼야 됩니다. Das Glaubensleben ist kein Hobby, sondern das Glaubensleben sollten wir mit unserem Leben einsetzen. 여기에는 저희 자녀들도 같이 예배에 참여하고 있어요. Und in der Gemeinde sind auch meine Kinder hier. 제가 우리 자녀들에게 진짜 해야 될 게 바로 그리스도께서 가르쳐 주신 이것으로 우리 아이들의 참된 시작이 되도록 돕는 것이 제가 해야 될 역할이거든요. Und was ist meine Rolle als Vater? Ich möchte zu meinen Kindern wirklich beibringen, wie sie mit den Lehren von Jesus Christus beginnen können, wie sie die richtige Reise nehmen können, wie sie ihre Ziele dadurch erreichen können. 그렇지 않고 잘못된 각인을 가지고 신앙생활 하니까 계속 갈등하고 어렵고 자꾸 문제 속에 빠져버리는 거예요. Bei den meisten Gläubigen ist es der Fall, sie starten immer mit dem falschen Beginn. Und weil sie immer mit ihren eigenen Gedanken, mit ihren eigenen Wegen versuchen würden, geraten sie immer wieder in den falschen Wegen. 그 결과 그리스도께서 가르쳐 주신 것으로 24가 되는 게 아니라 내 생각에 붙잡히거나 사람들의 생각 이런저런 소리에 24하게 되어지는 거예요. Und was ist das Ergebnis von solchen Gläubigen? Sie möchten nicht mit den Lehren von Jesus Christus leben, sondern 24 Stunden werden sie von ihren eigenen Gedanken gebunden oder von den Stimmen von anderen Menschen gefangen oder von den Meinungen der Umwelt beeinflusst. 겉으로는 예배 빠지지 않고 예배 다 참여하는 것 같은데 사실은 시작이 틀리고 다른 것으로 24하고 있는 거예요. Äußerlich kommen sie zwar in die Kirche und sie nehmen sich den Gottesdienst teil, aber in Wirklichkeit sind sie gedanklich so woanders, sodass sie den Segen Gottes nicht in ihrem Alltag genießen zu können. 2026년도는 진짜 우리의 모든 걸 바꿔야겠구나. Das Jahr 2026, wir müssen alles von uns ändern. 이제는 이런 대화가 되어지는 시간표가 된 거예요. Jetzt befinden wir uns in einem Zeitplan, wo wir diese Inhalte einfach frei sprechen können. 우리가 말을 해도 이게 대화가 될 때가 있고 안 될 때가 있지 않습니까? Es gibt ja Fälle, wo wir denken, die Kommunikation läuft. 이제는 독일의 시간표가 이걸 실질적으로 도전할 수 있는 그 시간표가 된 겁니다. Unsere Gemeinde steht in einem Zeitplan, so dass wir frei davon sprechen können, dass wir von einer Veränderung sprechen dürfen. 그래서 우리는 가장 낮은 곳으로 내려가서 예수님이 가르쳐 주신 그것으로 새롭게 응답을 찾아 누리는 도전이 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Steige also an den niedrigsten Ort hinab und finde dort die Antwort und den richtigen Anfang, sodass wir mit den Lehren des Herrn Jesus Christus neu beginnen können. 그래서 우리의 자랑은 심령이 가난한 그것이 우리의 자랑이 되는 줄 믿습니다. Der größte Stolz sollte für uns sein, dass wir seelisch arm sein dürfen und dass wir mit diesem Segen leben dürfen. 나중에 또 성경에서 확인하겠지만 육신으로 심는 자는 썩을 것을 얻고 영적인 것을 심는 자는 영원한 하나님의 것을 얻는다고 말씀하고 있습니다. Aus der Bibel gewinnen wir immer wieder diese Bestätigung. Wer für die fleischlichen Dinge lebt, er wird immer das Ergebnis davon kriegen. Und wer für den geistlichen Segen lebt, wird von dem ewigen Segen gesegnet. 영원한 하나님의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 Ich segne 축복합니다. euch dafür im Namen des Herrn, sodass wir für den ewigen Segen Gottes leben dürfen. 이걸 알고 있었던 사도 바울은 갈라디아에 있는 성도들에게 편지를 써서 보낸 겁니다. Der Paulus, der von dieser Tatsache bewusst war, hat diesen Galaterbrief geschrieben an die Gläubigen. 자꾸 예수님이 가르쳐 주신 내용을 나누는 게 아니라 자꾸 다른 복음이 들어와서 이 사람들을 붙잡아 버린 거예요. Und in der Gemeinde in Galatien war das so, dass die Gläubigen nicht von dem Evangelium von Jesus Christus ihre Freude gefunden haben, sondern dass sie von falschen Lehren abhängig waren und beeinflusst wurden. 그러면서 계속 율법과 복음에 대해서 계속 말씀하죠. Und dabei möchte Paulus weiterhin die Predigt von dem Evangelium sprechen und möchte den Form des Gesetzes und die Bedeutung von den Regeln und Beschneidung erzählen. 저는 바울의 말에 전적으로 동의합니다. Ich stimme mit der Aussage von Paulus zu. 신앙이 깊어지고 더 많이 깨달아질수록 그리스도 예수 아니고는 안 된다는 게 더 확실해지거든요. Wenn unser Glaubensleben immer tiefer wird und wenn wir davon beeinflusst werden, dann werden wir sehen, dass wir niemals mit unseren Inhalten beginnen sollen, sondern mit den Inhalten von Jesus Christus. 구원이 우리의 행위로 이루어질 수 있는 게 아니라는 거예요. Die Erlösung, die wir empfangen haben, können wir nicht durch unsere Leistung erlangen. 하나님이 이루신 그것을 붙잡을 때 얻어진다는 겁니다. Die Erlösung wurde von dem Jesus Christus vollbracht. Und wenn wir an dieser Tatsache glauben, dann werden wir erst gerettet. 그래서 하나님의 것을 누려야 되는데
잘못 깨닫고 있었던 게 너무 많았던 거예요, 제 안에. Weil die Erlösung durch die Leistung Gottes erfolgt worden sind, müssen wir mit dem Inhalten Gottes immer glauben. Aber wir werden immer wieder falsch verstanden. 그래서 우리는 하나님의 자녀된 축복을 먼저 누리는 증인 되시길 주님의 이름으로 Als 축복합니다. Kinder Gottes sollten wir den richtigen Segen verstehen. 4장 1절로 3절에 이렇게 말씀합니다. Im Galaterbrief Kapitel 4, Vers 1 steht so geschrieben. 내가 또 말하노니 유업을 이을 자가 모든 것의 주인이나 어렸을 동안에는 종과 다름이 없어서 그 아버지가 정한 때까지 후견인과 청지기 아래에 있나니 이와 같이 우리도 어렸을 때 이 세상의 초등학문 아래에 있어서 종노릇 하였더니 Ich sage aber, solange der Erbe unmündig ist, unterscheidet er sich in nichts von einem Knecht, obwohl er Herr über alles ist, sondern er steht unter Vermündern und Verwaltern bis zu der vom Vater festgesetzten Zeit. So waren auch wir, als wir unmündig waren, den Mächten der Welt unterworfen. 예수님이 오시기 전에는 우리가 초등학문 아래에서 그 율법 아래에 있었지만 이제 그리스도께서 오셨기 때문에 하나님의 유업을 얻을 자녀로서 이제는 설 시간표가 됐다는 겁니다. Vor der Zeit Jesus mussten wir unter der elementaren Prinzipien, nämlich unter dem Gesetz leben. Aber da Jesus Christus uns befreit hat, erhalten wir den Segen Gottes und wir erhalten die Erbe Gottes als Kinder Gottes. 그런데 여전히 유대 출신 그리스도인들이 자꾸 율법에 대한 것들을 가르친단 말이에요. Aber in der Gemeinde in Galatien traten Menschen auf, also die ehemalig Juden waren, die lehrten, dass der Glaube an Jesus Christus nicht ausreiche, sondern Beschneidung und Gesetz, Gehorsam zur Vollendung der Erlösung nötig seien. 4절에 때가 참에 하나님이 그 아들을 보내사 여자에게서 나게 하시고 율법 아래에 나게 하신 것은 율법 아래에 있는 자들을 속량하시고 우리로 아들의 명분을 얻게 하려 하심이라. Verse 4 bis 5. Als aber die Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn, geboren von einer Frau und unter das Gesetz getan, damit er die unter dem Gesetz waren, loskaufte, auf das wir die Kindschaft empfingen. 여인의 후손이 바로 예수 그리스도시죠. Jesus Christus ist ja als Same der Frau gekommen. 그가 사람의 육신을 입고 온 것은 율법 아래에 있는 자들을 속량하기 위해서 우리의 육신을 입고 이 땅에 오신 겁니다. Und Jesus Christus ist als Mensch auf dieser Welt gekommen, damit er die unter dem Gesetz waren, loskaufte. 그러나 그가 십자가에서 우리를 위하여 죽으심으로 모든 저주와 재앙, 율법 아래에 있었던 그 모든 것들을 끝내신 것입니다. Auf das wir die Kindschaft empfingen. Und Jesus Christus ist am Kreuz gestorben, damit wir aus dem Gesetz befreit werden zu können, damit wir von den Flüchen Desastern befreit werden zu können. 그래서 6절에 너희가 아들이므로 하나님이 그 아들의 영을 우리 마음 가운데 보내사 아빠, 아버지라 부르게 하셨느니라. Und im Vers 6, weil ihr nun Kinder Gottes seid, hat Gott den Geist seines Sohnes gesandt in unsere Herzen, der da ruft, aber lieber Vater. 너무 놀랍지 않습니까? Das ist so ein großartiger Segen. 천지를 창조하신 전능하신 하나님을 이제 우리는 하나님 아버지라 부를 수 있는 거예요. Gott, der den Himmel und die Erde geschaffen hat. Wir dürfen an ihn glauben und wir dürfen diesen Gott als Vater nennen. 아버지와 자녀 관계가 된 겁니다. Ihr kennt ja die Beziehung zwischen dem Sohn und von dem Vater. 굉장하죠. Das ist ein großartiger Segen für uns. 우리 예은이가 오늘 마트에서 장을 봤다고 심려로 내놓으라는 거예요. Und meine Tochter Jeön war heute einkaufen in einem Supermarkt und weil sie für zu Hause etwas eingekauft hat, sagte sie zu mir, ich sollte 10 Euro an ihr wieder zurückgeben. 보니까 자기 먹을 것만 사왔는데 내놓으라는 거예요. 마트에 장 봤다. Ich habe gesehen, dass sie nur Süßigkeiten für sich selbst gekauft hat, aber sie sagte, es ist für das Allgemeine, deshalb solltest du als Vater für mich zahlen. 근데 아버지가 꼼짝 못하고 줘야 되잖아요. Und ich als Vater habe keine andere Wahl, deswegen ich habe die 10 Euro gegeben. 그게 바로 자녀의 권세입니다. Und das ist die Autorität als Kind, als Kind. 우리는 종의 자녀가 아니라 하나님을 아버지라 부를 수 있습니다. Nun leben wir nicht als Sklaven, sondern wir dürfen den Gott als Vater nennen.
그래서 여러분들 하나님을 아버지라 부르시고 여러분의 사정을 하나님께 고백하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Das gilt also für uns also. Wir dürfen dem Vater alles bitten, den wir wollen, und wir müssen als Kinder Gottes leben. 그러면서 7절에 그러므로 네가 이후로는 종이 아니요 아들이니 아들이면 하나님으로 말미암아 유업을 받을 자니라. Im Vers 7, so bist du nun nicht mehr Knecht, sondern Kind. Wenn aber Kind, dann auch Erbe durch Gott. 이제 우리는 세상에 종으로 사는 게 아니라 하나님의 아들로 하나님의 유업을 이을 자로 하나님의 것으로 사는 믿음의 사람들 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Jetzt glauben wir an Jesus Christus. Also wir leben nicht mehr als Sklaven der Welt, sondern als Kinder Gottes sind wir Erben Gottes. 이제 우리는 세상 것을 얻기 위해 사는 게 아니라 하나님의 영광을 위해 사는 것입니다. Als Kinder Gottes leben wir nicht mehr für den Segen der Welt, sondern als Kinder Gottes leben wir für die Herrlichkeit Gottes. 이제 하나님의 영광을 나타내기 위해 살아가는 것이죠. Damit wir die Herrlichkeit Gottes durch unser Leben offenbaren können, leben wir in dieser Welt. 때로는 우리가 하나님의 영광을 위해서 양보하기도 하고 때로는 모른 척하기도 해요. Manchmal für die Herrlichkeit Gottes müssen wir uns ein Stück abgeben, und es gibt auch Fälle, wo wir alles wissen, aber so tun, als würden wir nichts wissen. 우리의 목적은 하나님의 영광을 위해서. Was ist denn das endgültige Ziel für uns? Die Herrlichkeit Gottes. 근데 나를 위해 사는 사람은 내가 맞다고 하는 걸 주장할 수밖에 없는 거예요. Diejenigen, die aber nur für sich selbst leben, sie müssen nur das betonen, was sie für richtig halten. 내 생각이 맞으니까 내 생각대로 하겠다는 거예요. Weil sie so fest von ihren eigenen Gedanken überzeugt sind, sie müssen weiterhin bezeugen, dass ihre Gedanken richtig sind. 하지만 좀 더 어른이 되면 내가 맞는 것보다 이것이 하나님께 영광이 되느냐 안 되느냐 그걸 놓고 우리는 기도하는 거죠. Wenn wir aber geistig wachsen, dann treffen wir die Entscheidung, indem wir gucken, ob das für die Herrlichkeit Gottes ist oder nicht. 그래서 성숙한 사람들은 교회 안에서 안 싸워요. Diejenigen, die geistig gewachsen sind, sie verursachen keine Konflikte innerhalb der Gemeinde. 맞다고 하는 걸 주장하다 보니까 싸우게 되는 Weil 거거든요. sie nur von ihrer eigenen Behauptung sprechen, entsteht Konflikte in der Gemeinde. 그런데 그건 내가 맞는 거지 하나님 보시기에는 또 다른 부분이 있어요. Aus meiner Sicht könnte Meinung richtig aussehen, aber aus der Sicht Gottes könnte auch anders sein. 그걸 아는 사람들은 하나님의 영광을 알기 때문에 그 시간표에 따라 인도받죠. Diejenigen, die von dieser Tatsache bewusst sind, wissen, dass sie für die Herrlichkeit Gottes leben wollen, und deshalb sie geben ihren Stück ab. 하나님이 기다리시는 건 우리가 같이 기다려야 되는 거예요. Und wenn Gott sagt, dass wir warten sollen, dann nehmen wir die Wartezeit. 하나님이 원하시는 걸 우리가 하는 겁니다. Was Gott möchte, das erfüllen wir. 그래서 우리는 하나님이 아닌 자들에게 종로를 타지 말고 하나님의 것으로 새롭게 시작하는 것입니다. Als Punkt 2, nicht wieder denen, die nicht Gott sind, sondern beginne mit den Lehren von Jesus. 그래서 9절에 이제는 너희가 하나님을 알 뿐 아니라 더욱 이 하나님이 아신 바 되었거늘 어찌하여 다시 약하고 천박한 초등 학문으로 돌아가서 다시 그들에게 종로를 타려 하느냐. Vers 9, nun aber da ihr Gott erkannt habt, ja, vielmehr von Gott erkannt seid, wie wendet ihr euch dann wieder zu den schwachen und armseligen Mächten zurück, denen ihr von neuem dienen wollt? 10절에 너희가 날과 달과 절기와 해를 삼가 지키니 11절에 내가 너희를 위하여 수고한 것이 헛될까 두려워하노라. Verse 10 bis 11, ihr beobachtet Tage und Monate und Zeiten und Jahre. Ich fürchte um euch, dass ich am Ende vergeblich an euch gearbeitet habe. 바울이 실컷 복음에 대해서 말하고 왔는데 다른 이상한 사상이 들어와서 이들을 붙잡아 버린 거예요. Paulus hat ständig von dem Evangelium gesprochen, aber als Paulus nicht in der Gemeinde in Galatien war, kamen vollständige falsche Lehren, wo die Gläubigen sozusagen dadurch beeinflusst worden sind. 겉으로 보기에 율법을 지키는 것이 경건해 보이잖아요. Äußerlich gesehen, das Einhalten des Gesetzes scheint ja sehr fromm und heilig. 그런데 예수님은 그 경건한 바리새인들에게 회칠한 무덤이라고 얘기했습니다. Aber Jesus nannte die Pharisäer, die streng an die Gesetze halten, als diejenigen, die von der Welt beeinflusst sind und als Heuchler. 신앙은요, 알면 알수록 되어지게 되어 있습니다. Wenn wir das Glaubensleben immer mehr und mehr kennen würden, dann werden wir automatisch nach dem Inhalt Gottes leben. 우리가 표현하다 보니까 이거 해야 된다라고 표현하지 사실은 하나님을 사랑하면 사랑의 표현을 하게 돼 있어요.
Wir betonen ja bei der Predigt, dass wir für Gott leben sollen. Aber wenn wir Gott wirklich lieben, von ganzem Herzen, dann werden wir natürlich die Dinge tun, wo Gott als Freude bezeichnet. 그래서 신앙생활은 강요가 아니라 아는 만큼 되게 돼 있습니다. Deshalb, das Glaubensleben ist kein Zwang für uns, sondern je mehr wir Jesus kennen, desto tiefer gehen wir in das Glaubensleben hinein, sodass wir automatisch die Dinge erfüllen können, die Gott für uns vorbereitet hat. 우리가 누구를 사랑하고 좋은 감정만 있어도 거기에 대한 행동이 달라지는 것처럼 정말 나를 구원하신 하나님을 알아가면 알아갈수록 되어지는 삶이 됩니다. Als Beispiel, wenn wir jemanden von ganzem Herzen lieben, dann natürlich werden wir uns ein bisschen anders verhalten. Genauso ist es. Wenn wir Gott wirklich lieben würden, dann werden wir unsere Verhalten und unsere Denkweisen ändern, sodass wir nach Jesus Christus leben können. 그래서 우리를 죽기까지 사랑하신 그리스도를 알아가도록 인도받아야 되는데 그들의 삶을 율법으로 묶어버리는 거예요. Jesus Christus hat uns bis zum Tod gelebt und diese Liebe von Jesus Christus müssen wir tiefer erfahren. Und das war die Absicht von Paulus gewesen. Aber in der Gemeinde von Galatien war es so, dass die Gläubigen eher von dem Gesetz abhängig waren. 17절에 이렇게 말합니다. Im Vers 17 steht so geschrieben. 그들이 너희에게 대하여 열심을 내는 것은 좋은 뜻이 아니요 오직 너희를 이간시켜 너희로 그들에게 대하여 열심을 내게 하려 함이라. Diejenigen, die Gesetze betonen, bemühen sich eifrig um euch, aber nicht zum Guten. Sie wollen euch ausschließen, damit ihr euch um sie bemüht. 그래서 여러분들이 신앙생활 할 때 참고해야 될 게 있습니다. Und wenn ihr euer Glaubensleben führt, dann müsst ihr eine Sache aufpassen. 지금은 우리가 그렇진 않은데 이제 교회 규모가 커지고 지역에 사람들이 많아지면 다양한 사람들이 오게 돼요. Unsere Gemeinde ist noch nicht so weit, aber wenn eines Tages unsere Gemeinde größer werden, dann werden wir viele verschiedene Arten von Menschen in unserer Gemeinde sehen und aus verschiedener Herkunft. 그러다 보면 복음에 뿌리 내린 사람도 있고 이제 복음을 알고 치유받아가는 사람들이 있죠. Wenn mehr Menschen zu der Gemeinde kommen, dann werden wir die Menschen sehen, die von Anfang an von dem Evangelium verwurzelt sind und diejenigen, die nicht so sind. 그러다 보면 이런저런 소리나 이런저런 모임들이 생겨나요. Dann könnte verschiedene Arten von kleinen Gruppen entstehen. 그래서 반드시 새가족들한테 알려야 될 것은 교회 주보에 기록되어 있는 내용 외에는 사적인 모임이라는 것을 알려줘야 돼요. Aber eine Sache müssen wir zu den Neugläubigen immer sagen, was nicht auf dem Kirchenblatt steht, die kleinen Gruppen, die entstanden sind in der Gemeinde, sind Privatgruppen. 교회가 지도하는 것은 교회에서 나온 공식적인 광고와 교회 안에 있는 시스템, 그걸 설명하는 겁니다. Was von der Gemeinde geleitet werden, sind die Systeme, die von der Gemeinde geleitet werden. Und alles andere sind Privattreffen. 그리고 가능하면 필요하다면 목회자들과 소통해서 지도를 받아서 신앙생활을 해야 돼요. Wenn möglich, wenn solche Kleingruppen bezüglich dem Glauben entspricht, dann sollten sie eine Kommunikation mit den Pastoren oder mit den assistierenden Pastoren haben, sodass sie von der Kirche angeleitet werden zu können. 그래야 건강하게 신앙생활을 할 수 있습니다. Nur damit können wir ein gesundes Glaubensleben führen. 그렇지 않으면 말 잘한 사람이나 어떤 경험을 많이 가지고 있는 사람이나 어떤 영향력 있는 사람들이 와가지고 이런저런 소리를 하면 사람들이 거기에 막 쏠려 있는 거예요. Wenn solche Anleitungen oder wenn solche Regeln nicht festgelegt wird, dann werden Menschen kommen mit viel Erfahrung oder Menschen kommen, die gut reden können und sie werden mit ihrer Meinung, mit ihrer Anleitung die Gemeinde in die Verwirrung führen. 시간 지나고 나서는 그것 때문에 어려워지는데 당장에 뭔가 있는 것처럼 속는 거죠. Mit der Zeit werden wir spüren können, was richtig und falsch ist. Aber in der Zeit werden wir immer verwirrt von den Stimmen der Menschen. Deshalb müssen wir da richtig aufpassen. 그래서 이게 공식적인 내용인지 아니면 그냥 사람들끼리 하는 말인지를 구별하고 인도받아야 돼요. Ob der Inhalt, was durch Kleingruppen gesprochen werden, von kirchlich offiziell angekündigt wurde oder nicht, das müssen wir überprüfen. 분명히 사도 바울은 선교사로 파송받아서 복음을 증거했는데 조용히 들어온 사람들이 다른 걸 심어가지고 다른 것으로 인도받도록 만드는 거예요. Der Apostel Paulus wurde offiziell als Missionar, als Gemeindeleiter zur Gemeinde geführt, in Galatien, und er hatte diese offizielle Berufung gehabt und dieses Amt. Aber diejenigen, die dieses Amt nicht hatten, sie kamen heimlich in die Gemeinde hinein und haben versucht, ihre falschen Lehren zu ausbreiten. 갈라디아 교회도
그런 상황들이 있었던 거죠. Die Gemeinde in Galatien war in derselben Situation. 그래서 우리가 신앙생활을 하려면 영적인 시스템 속에서 인도받는 것이 건강하게 신앙생활을 할 수 있어요. Also wenn wir unser Glaubensleben führen, dann müssen wir in dem spirituellen System sein. 그리고 공식적으로 세워진 사역자들을 통해서 지도를 받는 것이 Und 중요합니다. es ist wichtig, dass wir durch die offiziellen Amtsträger angeleitet werden. 안 그러면 여기는 치유받고 여러 다양한 사람들이 모여 있거든요. In unserer Gemeinde sollen auch Menschen kommen, die Heilung brauchen und die Gnade Gottes brauchen. 또 새로 시작한 신앙생활 하는 사람들은 또 좋은 말을 해주는 사람에게 마음이 쏠릴 수 있거든요. Natürlich, die neu zum Glauben gekommen sind, werden auf die Worte von Menschen hören, die gut reden können und auch gut die Menschen einflussen können. 그래서 새가족들에게 꼭 이야기해서 공식적인 모임의 인도를 받으라고 설명해 줘야 돼요. Deshalb sollten wir an diejenigen erzählen, die neu zum Glauben gekommen sind, sodass sie offiziell geleitetes Treffen haben können in der Gemeinde. 그래야 이 갈라디아 교회 같은 상황이 사라집니다. Sodass wir nicht dieselbe Situation erleben wie die Gemeinde in Galatien. 그러면서 19절에 이렇게 말씀합니다. Und in Vers 19. 나의 자녀들아 너희 속에 그리스도의 형상을 이루기까지 다시 너희를 위하여 해산하는 수고를 하노니 Meine Kinder, die ich abermal unter Wehen gebäre, bis Christus in euch Gestalt gewinnt. 내가 이제라도 너희와 함께 있어 내 언성을 높이려 함은 너희에 대하여 의혹이 있음이라. Ich wollte jetzt bei euch sein und meine Stimme verändern, denn ich weiß nicht, was ich mit euch anfangen soll. 그래서 여러분들은 신앙생활 할 때 무조건 믿는 게 아니라 하나님 말씀을 확인하면서 인도받으셔야 돼요. Also jedes Mal, wenn wir unseren Glaubensleben führen, dann müssen wir von dem Wort Gottes geleitet werden. 그래서 특별히 우리 교회는 말씀을 가지고 인도받죠. Unsere Gemeinde ist wortzentriert. 우리가 하고 있는 다락방 전도 운동도 말씀을 바탕으로 인도받아요. Die Hauskreisbewegung, die wir durchführen, sind Bewegungen, wo von Wort geleitet wird. 그래서 하나님의 말씀 성취 속에 있는 우리의 인생이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Sodass unser Leben in der Erfüllung des Wortes sein können. 뭔가 기적을 행하고 뭔가 역사 일어나는 게 중요한 게 아니라 그건 다른 종교에서도 다 해요. Es ist nicht wichtig, dass wir Wundern sehen oder dass wir gute Botschaften erhalten. Das können die anderen Religionen auch. 우리는 무조건 사람을 모아서 부흥시키려고 하는 게 아닙니다. Wir möchten unsere Kirche nicht zum Wachsen bringen. Einfach die Menschen versammeln und die Kirche vergrößern. Das ist nicht unser Ziel. 하나님이 약속하신 그 말씀 성취 속에 있길 원하고 그 하나님의 말씀을 성취하는 그 응답을 누리려고 하는 겁니다. Wir möchten in der Erfüllung des Wortes sein und wir möchten dieser Erfüllung leben. 더 중요한 건 예수 그리스도의 복음으로 우리 인생이 완전히 변화되는 그 축복을 누리길 원합니다. Wichtiger ist es, dass wir in Jesus Christus durch das Wort Gottes eine Veränderung in unserem Leben erfahren. 그러면서 4장을 마무리하면서 하갈과 사라에 대한 예화를 듭니다. Und für den Abschluss, für den Kapitel 4, erwähnt Paulus die Geschichte zwischen Hagar und Sarah. 하갈의 자녀는 육체를 따라 난 종의 자녀입니다. Und wir haben gesehen, dass die Söhne von Hagar nach dem Fleisch geboren sind. 사라는 하나님의 약속을 이어받은 그 유업을 받은 자녀이죠. Also die Kinder Hagars sind Kinder der Knechtschaft, geboren nach dem Fleisch. Die Kinder Sarahs sind Kinder der Verheißung und Erben Gottes. 하갈의 자녀는 이스마엘이고 사라의 자녀는 이삭을 말하죠. Also Paulus verwendet die Geschichte von Abrahams zwei Söhnen, Ismael und Isaac, als bildhafte Erklärung. 하나님의 언약적 축복이 흘러가는 흐름이 있다는 거예요. Das bedeutet, dass es einen Strom des Bündnisses gibt, wo das Bündnis fließt. 그래서 하나님의 언약을 붙잡은 그 언약적 축복 속에 여러분의 인생이 있으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich möchte deswegen, dass ihr in diesem Strom des Bündnisses sein dürft. 그래서 사람들은 모르니까 무조건 열심히 믿으면 되는데 그렇게 되는 게 아니에요. Da viele Menschen keine Ahnung von dem Glauben haben, versuchen sie einfach nur so zu glauben, wie sie es gerne haben. 하나님의 약속이 있는 신앙생활이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Aber unser Glaube muss wortzentriert sein und nach der Verheißung Gottes gehen. 그래서 우리의 신분은 종이 아닌 하나님이 우리 인생의 주인 되어진
하나님의 자녀임을 기억하시기 바랍니다. Also leben wir nicht mehr unter der Knechtschaft, sondern wir leben als Kinder Gottes mit der Autorität. 결론입니다. Jetzt kommen wir zur Schlussfolgerung. 이제 우리는 세상 것을 위해 사는 것이 아니라 천국 보좌의 축복을 누리는 하나님의 자녀된 신분과 권세를 누리시길 주님의 이름으로 Jetzt 축복합니다. leben wir nicht mehr nach den Inhalten der Welt, sondern wir leben in der Identität und Autorität als Kinder Gottes. 그래서 이것을 구체적으로 누리도록 2026년도에는 혼자 있는 시간에 정시 예배, 정시 기도가 회복되길 주님의 이름으로 축복합니다. Damit wir diese Inhalte konkreter genießen zu können, die Identität und die Vollmacht als Kinder Gottes, müssen wir die Sommerzeit nehmen, sodass wir zu einer festgelegten Zeit Gottesdienst feiern können und Gebete halten können. 우리가 함께 예배하는 시간도 있지만 혼자 있는 시간에 내가 하나님께 드려지는 예배, 기도가 회복될 때 그 안에서 하나님 주시는 새 은혜가 있습니다. Wenn wir durch den festgesetzten Gottesdienst und durch das festgesetzte Gebet mehr Glauben erfahren, dann werden wir neue Gnade entdecken können, die wir bis jetzt niemals erfahren haben. 그게 회복될 때 예배의 비밀을 알게 돼요. Wenn dieser persönliche Gottesdienstzeiten in unserem Leben wiederhergestellt werden, 기도하는 그 시간에 하나님이 일하시는 그것을 보게 돼요. dann werden wir etwas Neues sehen. Durch das Gebetszeit werden wir sehen, wie Gott für uns arbeitet. 이게 보여지면 당연히 먼저 할 것과 나중 할 것이 구별되기 시작해요. Weil wir diese Arbeit Gottes klar in unserem Leben definieren können und sehen können, werden wir unterscheiden können, was wir zuvor machen sollen und was wir danach tun sollen. 먼저 할 것과 나중, 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라고 하셨지만 진짜 알게 되면 먼저 그것을 구하게 돼요. Unterscheidet zwischen dem, was zuerst zu tun ist und dem, was später kommt und sucht zuerst sein Reich und seine Gerechtigkeit. Aber wenn wir für das Reich Gottes leben, dann werden wir automatisch das tun, was uns zuvor beschrieben wurde. 이 맛을 못 보면 나중 구할 것을 위해서 자꾸 살아가죠. Wenn wir dieses Reich Gottes und seine Gerechtigkeit nicht leben werden, dann werden wir nicht unterscheiden können, was wir zuvor machen sollen. 2026년도에는 혼자 있는 시간에 정시 예배, 정시 기도가 회복되어서 서밋 타임을 최고로 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. In diesem Jahr sollten wir wirklich neu beginnen, einen persönlichen Gottesdienst in einer festgelegten Zeit und das Gebet ebenso müssen wir wiederherstellen. 그러면 내 삶의 우선순위가 바뀌게 되고 당연히 그의 나라와 그의 의를 위해 살게 되어질 것입니다. Dadurch wird die Priorität unseres Lebens verändert und wir werden nur für das Reich Gottes und 그때 für seine Herrlichkeit leben. 모든 것을 더하시는 하나님의 역사를 누리는 전도 제자들이 곳곳에서 일어나게 될 줄 믿습니다. Und die Jünger der Evangelisation, die das Wirken Gottes erleben, der alles hinzufügt, werden Ort für Ort aufstehen. 이건 거짓말할 수 있는 게 아니거든요. Das können wir niemals mit Lüge ergänzen. 실제 누리는 자에게 나타나는 증거입니다. Wenn man wirklich von diesem Segen lebt, dann wird Gott diese Jüngern zu uns bringen. 그래서 언약적 축복의 흐름 속에서 독일의 12지역 70현장 1,000망대를 세워서 하나님이 준비하신 7 제자들이 지역마다 일어나길 주님의 이름으로 축복합니다. Also in dem Strom des Bündnisses, lasst uns für die 12 Regionen 70 Jüngern beten, damit 1000 Jüngern aufstehen und 7 Arten von Jüngern in unseren jeweiligen Feldern entdeckt werden. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Gott, wir danken dir. 예수님이 오시기 이전에는 율법 아래 있었던 우리 인생이지만 이제 예수님을 통해서 하나님의 자녀로 하나님의 유업을 입은 하나님의 축복을 누리게 하여 주옵소서. Vor der Zeit Jesus mussten wir unter dem Gesetz leben, unter Flüchen, Desastern leben. Aber da du uns befreit hast, haben wir den Segen als Kinder Gottes, sodass wir die Erben Gottes erlangen zu können. Dafür danken wir dir. 이 사실을 우리 현장에서 누리고 재앙의 원산지에 빠져 있는 자들을 건져내게 하여 주옵소서. Lass uns diesen Segen als Kinder Gottes in unserem alltäglichen Leben tief genießen, sodass wir die Menschen retten können, die im Ursprungsort der Katastrophe sind. 그래서 먼저 그의 나라와 그의 의를 구할 때 이 모든 것을 더하시는 하나님의 역사를 체험하는 증인들로 서게 하여 주옵소서. Lass uns also nur für das Reich Gottes, nur für seine Gerechtigkeit leben und wirklich den Gott erleben, der alles uns hinzufügt. 12지역 70현장 1,000망대를 세우는 증인들이 되게 하여 Lass 주옵소서. uns in den 12 Regionen 70 Jüngern aufstellen und 1000 Jüngern aufstellen und die 7 Arten von Jüngern entdecken. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 Im 기도드렸습니다. Namen unseres Herrn Jesus Christus haben wir gebetet. 아멘. Amen.